Fix und Foxy und SOS-Kinderdörfer weltweit wünschen allen Kindern dieser Welt einen schönen internationalen Kindertag. Jedes Kind hat das Recht zu spielen und glücklich zu sein. Ich liebe es, mich für den Karneval zu verkleiden. Wie alle Mädchen in meinem Land liebe ich es, mir den Nacken zu pudern. Das sieht wunderschön aus. Seilspringen mache ich am liebsten. Malen macht mir am meisten Spaß. Tanzen macht mich glücklich. Draußen zu sein macht so viel Spaß. Kinder verdienen eine Chance auf ein selbstbestimmtes Leben. Fix und Foxy und SOS-Kinderdörfer weltweit wünschen dir einen schönen internationalen Kindertag.